So einiges, was ich auch hier gelernt habe, ja, so mit Zeit. Wieso lacht ihr? Es ist wichtig. So, ich schätze wirklich die Beziehung, die wir als Hey Church auch mit der Leiterschaft in dieser Kirche haben, weil es ist nicht nur ein Name Leiterschaft und die sind da, sondern wir lernen viel. Und auch meine Beziehung mit Andy, wie er das auch gesagt hat, wir reden sehr, sehr viel über Dinge, die Gott in unser Herz hineingelegt hat. Und erstaunlich auch Bestätigungen. Manchmal du hast Gedanken und du weißt nicht, ist es wirklich, was Gott will? Und ich rede dann mit Andy und ich denke, ja, er ist jemand, der ständig da ist und nicht nur mich als Unterstützung, auch für unsere ganze Familie, auch in einer Zeit, wo wir eine Transition auch hatten. Und als ich an euch gedacht habe und an Pfingsten, kam eine Gedanken. Und diese Gedanken war auf jeden Fall, ihr weißt das alle, Pfingsten hat was mit der Kraft Gottes, der Heiligen Geist, die ausgegossen ist in unser Leben. Und ich glaube, viele von uns wissen das und haben irgendwie erfahren, wie gut Gott ist und wie er uns Sachen geschenkt hat und Gaben gegeben haben. So, wir haben auch als Kirche hier, ich habe das mitbekommen im Internet, dass ihr sehr viel über die Gaben des Geistes auch gesprochen habt. Und ich denke, ja, war der Kirche, die Jesus baut, ist nicht etwas durch normale Menschen. Es geschieht nicht durch normale Kraft. Er gebraucht normale Menschen mit einer übernatürlichen Kraft, um seine Kirche zu bauen. Und deswegen, wenn wir manchmal so denken, wir können seine Kirche bauen mit was wir wissen, dann wir können nur so viel. Wir können nur so viel, bis wir merken, wir schaffen das eigentlich nicht. Sogar, wir schaffen das nicht, ihm nachzufolgen, ja, 100% nachzufolgen, wie viel mehr seine Kirche zu bauen. Und er sagte, ich baue meine Kirche, indem, dass er uns begleitet und dass wir ihm nachfolgen. Und ich habe dann diesen Text gefunden in Timotheusbrief. Timotheusbrief wurde von Paulus geschrieben. Paulus war eigentlich, bevor er Jesus kennengelernt hat, ein Mann, die du nicht begegnen wirst als Christ, weil er war brutal, er hat die Christen verfolgt und irgendwann hat Jesus ihm begegnet und da war eine 180-Grad-Wendung in seinem Leben und er hat angefangen, Gemeinden zu gründen und das Evangelium zu verkündigen. Und nicht nur das, er nahm Leute an seine Seite und er hat die Leute begleitet. Und eine von diesen Personen war Timotheus. Und das heißt, Timotheus war wie ein Sohn für ihn. Wenn man diesen Brief liest an Timotheus, man denkt, er ist ein Papa, der wirklich zu seinem Sohn einfach spricht und ihm Rat gibt und. Und in Vers 6, da steht, aus diesem Grund erinnere ich dich, die Gnadegaben Gottes anzufachen, die in dir durch das Auflegung meiner Hände ist. Paulus spricht so ein Sohn und er sagte, hey, ich will dich nochmal erinnern, etwas zu tun. Okay, und Vers 7, und dann gehe ich dann hinein in den Text. Denn Gott hat uns nicht einen Geist der Furchtsamkeit gegeben, sondern der Kraft und der Liebe und der Zucht oder Besonnenheit. In diesem Kontext, man merkt, Paulus, dieser Schreiber, hat Gedanken gehabt für seinen geistlichen Sohn. Und sein geistlicher Sohn hatte eine Verantwortung, eine Kirche zu leiten. Und ich denke, diese Verantwortung er war begeistert, aber wie ein Papa, er stand an seiner Seite und hat ihm Rat gegeben. Und man spürte in diesem Text, hey, du sollst nicht so diesen Geist der Furcht haben und, sondern Gott hat dir was anderes gegeben. Gott hat dir Kraft und Liebe und Besonnenheit gegeben. Und der Titel von meiner Predigt mit euch ist, erinnere mich. Erinnere mich. Ich weiß nicht, ob ihr manchmal glücklich seid, wenn jemand euch sagt, hey, denkt mal dran, die Müll rauszubringen. Habt ihr dann gute Laune? Ihr habt bestimmt gute Laune, wenn ihr das vergessen habt. Aber ihr habt schlechte Laune, wenn ihr weißt, sowieso, ich habe das vor. Wieso muss ich mir das nochmal sagen, zum 20. Mal das nochmal sagen? Oder Eltern, habt ihr Kinder, die immer die Hausaufgaben vergessen?
Fast immer. Ja, einige Jungs hier, ja. Aber ist manchmal so, dass wir als Eltern manchmal unsere Kinder erinnern müssen. Manchmal, die haben schon längst die Hausaufgaben gemacht. Aber wir denken, hey, hast du dran gedacht? Wieso? Da ist eine gewisse Fürsorge, da ist ein gewisses Mitfühlen und man will gerne, dass die Person auch vorankommt. Leute, das sind gute Erinnerungen, die wir manchmal haben. Und das sind auch manchmal schlechte Erinnerungen. Gute Erinnerungen bringen gute Emotionen in uns hervor. Ja, ich habe euch gerade gesagt, ich kann mich genau erinnern, wo ich Josie zum ersten Mal sah. Ja, ich war eingeladen, so in einen kleinen Hauskreis zu predigen. Ja, einfach ich denke, da waren 20 Leute da. Und Josie hat dann in dieses Haus für den Arzt gearbeitet. Und der Arzt hat ihr gesagt, ey, bitte bleibe, da kommt jemand aus deiner Heimat und er will mit uns in das Wort Gottes hineingehen und so, bleib einfach. Und sie sagte, nee, ich habe meine Arbeit gemacht, ich will nach Hause. Und er sagte, komm, du kriegst Überstunde bezahlt und so, ja. So, Josie ist dann geblieben. Und da habe ich sie kennengelernt. Aber sie hat mich gar nicht kennengelernt, weil ich habe ihr circa eine halbe Stunde lang erzählt, was ich nach der Bibelschule machen werde. Ja, damals hatte ich mit gar keine Jugendarbeit gestartet, gar nicht, aber das war alles hier drin. Und sie hat mich gefragt, hey, was machst du danach? Und ich habe losgelegt und ihr alles erzählt. Und am Ende, sie hat nur gesagt, ich bin dabei. Ja, ich bin dabei. Und ich sagte, ja, dabei. Okay, wir haben einen Termin in 6 Monaten. Okay, in 6 Monaten, nicht übertrieben. Das war 21. April 2001. Ich kann mich genau erinnern. Wieso? Weil an dem Termin um 9 Uhr saß Josie an der Gründungstreffen dabei. Ich habe sie nie wieder angerufen. Ich sagte, sie kommt gar nicht, aber sie war da. Merkt ihr, diese Erinnerungen bringen sogar Begeisterung in mir hoch. Ja? Weil das sind gute Erinnerungen, die wir haben. Und der Moment, wo du daran denkst, du denkst, oh ja, und dieser Urlaub war so schön und die Sonne und das war so schön. Und wir merken, gute Erinnerungen bringen eine gute Emotion und Gefühl in uns hoch. Aber genauso sind auch schlechte Sachen, die wir immer wieder zurückspüren. Wenn jemand dich verletzt hat und du ständig das abspürst in deinem Kopf, er ist schlecht, er hat das schlecht gemacht, nee, er hatte das anders machen sollen, nee, er hatte das, nee, ich finde das auch. 2 Tage später, ja, ich finde das auch. 3 Tage später, ja, nee. Ja, 1 Woche später, ich bete für ihn, ja. Und man ruft die Sachen immer wieder hervor. Was passiert in uns? Wir blockieren uns selbst. Wir blockieren uns selbst von einer Versöhnung. Wir blockieren uns selbst, dass Gottes Geist auch in uns hineinfließt. Erinnere mich. Paulus sprach mit Timotheus über eine Erinnerung, nicht von Dingen an ihm herum, sondern eine Erinnerung von Dingen, die in ihm hinein sind. Und er sagte zu Timotheus, ich will dich erinnern, das anzufacken, was schon in dir ist. Das ist eine Gnadegabe von Gott. Und mein erster Gedanke, wenn ich an Erinnerung denke, sind 3 Sachen. 3 Sachen, die mein Leben bis heute noch prägen. Und ich nenne sie die 3 Ps. Okay? P, Pfingsten, P. Ja? Und das erste ist Potenzial. Potenzial. Und Potenzial hat etwas mit einer Kraft, die Gott uns gegeben hat. Oder eine Gabe, um genau zu sagen, eine Gabe, die Gott uns gegeben hat. Und Paulus nannte das eine Gnadegabe. Leute, Potenzial, die wir haben, ist nicht wegen unserer Skills. Es ist nicht etwas, die wir gelernt haben. Und deswegen in der Text, Paulus sagte, durch meine Händeauflegung. Das ist eine übernatürliche Gabe, die Gott Leute gibt, die uns gibt. Und ich habe von vorne auch am Anfang gesagt, Leute der Kirche oder unser Leben mit Gott, klar, wir denken und wir haben unsere Skills und wir haben unsere Begabung. Aber wenn Gott uns gebrauchen will, dann er will uns auch eine Begabung geben, die von ihm kommt, die verwurzelt ist in ihm. Weil dadurch kann er uns benutzen, Dinge zu bewegen, die wir selbst nicht bewegen können. Wir haben ein Potenzial, aber nicht das göttliche Potenzial in unser Leben. Potenzial, sag mit mir Potenzial. Das ist unser erster P.
Und wir merken hier in 1. Korinther 12, das habt ihr auch durchgenommen in Vers 6 und 7, jedem ist eine Gabe gegeben worden. Jeder Person. Das heißt, der Moment, wo du in einer Beziehung mit Jesus lebst, Gott erfüllt dein Leben mit seinem Geist und dadurch kommt er mit Gaben. Das sind Geschenke Gottes, die in dein Leben hineinkommen. Das sind nicht Dinge, die wir lernen können, sondern Dinge, die Gott in unser Leben auch hineinschenkt. Das zweite P ist Power. Power. Er gibt uns Potenzial, Begabung, aber er gibt uns auch Power. Und Power ist eine Kraft, die von Gott auch kommt. In Apostelgeschichte 1 und Vers 8, aber wenn der Geist Gottes, wenn der Heilige Geist über euch gekommen ist, werdet ihr seine Kraft empfangen. Nicht jemands Kraft, sondern seine Kraft empfangen. So, ich mag diesen Text, weil es beschreibt, dass da ist eine Kraft, die wir erzeugen können. So ich als Trainer, ja, ich kann sagen, hey, ich mache meinen Muskel stark und ja, ich habe jetzt Kraft. Aber da ist eine göttliche Kraft, die wir nennen seine Kraft in uns. Und das war für mich ein Gamechanger, weil ich manchmal gedacht habe, hey, desto mehr, das ich machen kann, desto stärker werde ich sein in Christus. Aber nein, desto mehr, dass du empfangen kannst, desto stärker wirst du. Okay, und das war ein Gamechanger für mich, weil ich habe gedacht, okay, ich muss mehr. Ja, ich besuche das, ich komme zu diesem Seminar, ich mache das und dann will sein Geist noch mehr. Nein, Gott will gerne, dass wir in einer Beziehung mit ihm leben. Und der Moment, wo du in dieser Beziehung, authentische Beziehung mit ihm lebst und offen bist, dass er dir Kraft gibt, dann er gibt dir seine Kraft. Wieso ich hier eine Pause mache? Weil ich will gerne, dass das reinsinkt in unser Herz. Weil jeder von uns will stark sein. Jeder von uns will das packen können im Leben. Und nicht eine Versager sein. Jeder will was sagen, hey, ich schaffe das. Ich schaffe das, als Mutter zu sein. Ich schaffe das, als Papa zu sein. Ja, ich schaffe das in der Schule. Ja, ich schaffe das und das. Aber manchmal innerlich, wenn wir ehrlich sind, wir spüren, wir haben diese Kraft nicht. Nur wir wagen das nicht zu sagen. Ich als Pastor, ja, manchmal die sagen, ja, Pastor, was sollen wir machen? Und Pastor, du weißt bestimmt alles. Nein, ich weiß nicht alles. Und innerlich, manchmal du zitterst, weil du weißt, was in dir ist. Manchmal Leute denken, du packst das schon. Aber manchmal du weißt tief drin, hey, ich zittere. Und in solchen Momente sind Momente, wo ich vor Gott knie und sage, das stimmt, es ist nicht meine Kraft. Ich brauche deine Kraft. Ich brauche deine Kraft. Und Leute, das sind Gebete, die Leute manchmal gar nicht hören. Die sehen dich und du funktionierst. Die sehen dich und du denkst, hey, du machst deine Verantwortung. Sogar ich als Papa, ja, da waren Zeiten, ich kam nach Hause und ich war müde und ich habe gesagt, hey, lass mich in Ruhe. Und es ging so die ganze Zeit so. Und irgendwann habe ich gesagt, nee, ich kann das nicht so laufen lassen. Gott, ich brauche gerne deine Kraft in meinen Alltag. Und ich habe Josie gesagt, ich muss etwas ändern in meinem Leben. Ich muss was ändern, weil ich will einen Zugang haben, dass Gott mir die Kraft gibt, auch Papa zu sein. Nicht nur Pastor zu sein, nicht nur für andere Leute da zu sein, aber auch Papa zu sein. Gott gibt mir diese göttliche Kraft, um diese Rolle zu erfüllen. Und da will ich mit Leuten auch reden heute Morgen, die auch so denken, hey, ich versuche mit meiner eigenen Kraft. Ich habe lange versucht, mit meiner eigenen Kraft Sachen zu bedenken und ich will das machen und das klappt gar nicht. Gott will dich einfach sagen, hey, ich habe meine Kraft für dich da. Seine Kraft. Dritte P. Dritte P ist Plattform. So, wir haben Potenzial, wir haben Power und drittens Plattform. Okay? Potenzial, Power, Plattform. Potenzial, Power, Plattform. Wenn ihr an Pfingsten denkt, du hast Potenzial. Gott hat dir das gegeben. Wenn du an Pfingsten denkst, er hat dir Kraft gegeben, er hat Power gegeben. Und wenn du an Pfingsten denkst, er hat dir eine Plattform gegeben, einen Ort, wo du das nutzen kannst. Wo du das nutzen kannst. Und deine Plattform ist der Ort, wo er einfach sagt, hey, nutze der Power und das Potenzial, die ich dir gegeben habe.
Und in einer Bibelstelle, die ich euch mitgebracht habe, auch 1. Korinther 12, Vers 5, in der Gemeinde gibt es verschiedene Aufgaben, aber es ist ein und dieselbe Herr, die wir so dienen. Das sind verschiedene Aufgaben. Und wir müssen uns nicht vergleichen mit anderen. Das sind verschiedene Aufgaben und ist derselbe Herr. Er will uns eine Plattform geben. Er hat dir schon eine Plattform gegeben, um ihm zu dienen. Und Leute, das Heftige ist mit dieser Plattform, ist der Moment, wo du auf dieser Plattform stehst. Du sagst Gott in Vertrauen, in Glaube, ich glaube, dass du mir Kraft gegeben hast, Power. Ich glaube, dass du mir Potenzial gegeben hast, deswegen stehe ich hier. Und wisst ihr was, manchmal Leute sagen, ich will gar nicht auf dieser Plattform stehen. Nee, ich will gar nicht. Und ich sage, ja, aber das ist deine Plattform. Nein, ich will nicht. Und Gott sagt, hey, dann zweifelst du an der Potenzial, dann zweifelst du an der Power, die ich dir gegeben habe. Merkt ihr das so? Der Plattform ist der Ort, wo Gott alles irgendwie zusammenbringt in unser Leben. Und manchmal der Plattform ändert sich. Okay, es ändert sich. So in den letzten 1,5 Jahren, ich hatte selbst eine Plattform gehabt, wo ich gedacht habe, hey, ich bleibe in einer Kirche für immer und ewig. Ja, und ich werde hier Pastor sein. Und Gott hat gesagt, nee, es ist Zeit, jetzt eine andere Plattform zu haben. Und ihr weißt nicht, wie viel Unsicherheit da war. Leute, es ist einfach, auf der Plattform zu bleiben, die du kennst, vor 20 Jahren. Ich bewege mich nicht, da ist es sicher. Aber der Moment, wo Gott sagt, hey, jetzt geh mal in eine andere Plattform. Was kommt in uns? Angst. Angst. Besonders, wenn du sogar diese Plattform gar nicht kennst. Bleib dann lieber, wo du bist. Es ist kein Wunder, dass Paulus zu Timotheus sprach und sagte, Gott hat dir keinen furchtsamen Geist gegeben, sondern einen Geist der Liebe, der Kraft und der Besonnenheit. Weil ich denke, in Timotheus Leben, er hatte eine Plattform und er sagte, oh, das ist too much für mich. Ich weiß nicht, wie ich ankommen werde. Ich weiß nicht, was passieren werde, wenn ich das mache und das mache. Und Paulus sagte, hey, wake up. Ich will dich erinnern, dass Gott dir etwas gegeben hat. Ich will dich erinnern, Gott hat dir schon Potenzial gegeben. Ich will dir erinnern, Gott hat dir eine Plattform gegeben. Go for it. Erinnere mich. Ich habe euch ein Gerät hier mitgebracht. Wir geben unser tolles Gerät hier einen Namen und im ersten Gottesdienst, wir haben ihn Klaus genannt. Ist da jemand Klaus hier? Nein, okay. Okay. Klaus, du siehst echt gut aus. So, ich bin echt begeistert, dass du jedes Mal hier kommst. Du sitzt genau an dieser Ecke. Und weißt du, die Farben, die du hast, ja, das ist orange und ja, weiß, es ist weiß oder grau-weiß. So, es passt richtig gut. So, ja, cool, Klaus. Das ist echt Potenzial. Das ist echt Potenzial. Deine Farben, wow, wenn ich von außen gucke. Und das ist schwarz, oh, cool. Ich kann ständig so reden. Und ihr denkt, das hat damit gar nichts zu tun. Das ist eine Maschine. Es muss funktionieren. Ist total egal, was für Farbe das hat. Weil der Potenzial in dieses Gerät ist nicht in der Farbe, sondern was da drin ist. Der Potenzial in deinem Leben ist nicht, wie oft wir Sachen machen. Es ist nicht, wie wir uns benehmen von außen, sondern was Gott in uns hineingelegt hat. Und Leute, manchmal wir verwechseln das. Versteht ihr? Ja? So, wenn du weißt, es geht nur um, was Gott in dein Leben hineingelegt hat, dann ist es da, wenn du zu Hause bist. Ist es da, wenn du unter die Dusche bist. Ist es da, wenn du in einen Gottesdienst bist. Ist es da, wenn du in die Schule bist. Ist es da, immer, weil Gott hat das in dir hineingelegt. Und das ist Potenzial. Und Leute werden manchmal das Äußerliche kritisieren. Ja, ich hatte das gerne im Brot, oder? So wie diese Ferrari-Farbe. Ja, so, ich werde das lieber das machen. Aber ist alles nur Kritik von außen. Drin ist der Power. Und ich glaube, jeder von uns hat Potenzial von Gott bekommen, die in uns hineinsteckt. Aber was bringt es euch, wenn ich ständig von Potenzial rede und ich mag das Ding gar nicht an? Wisst ihr, was das ist? Das ist jetzt Power, die jetzt rauskommt, oder?
Soll ich mal pushen? Das ist ja Power. Ach, Bettina, du hast das gut gemacht, das war, ne? Wisst ihr was? Der Potenzial wird zur Entfaltung kommen, weil der Kraft aus diesem Potenzial auch zu hören ist, zu sehen ist. Wenn ich mit das hier arbeite, dann ihr werdet merken, wow, das hat Kraft, das hat Power. Und Gott sagt, ich habe jeder von euch diese Kraft gegeben, indem dass wir den Geist Gottes empfangen haben. Wir sind nicht nur begabt, sondern er hat uns auch eine Kraft gegeben, Dinge in unser Umfeld, in unser Leben, ja, in der göttlichen Ordnung hervorzurufen. Und ihr weißt auch, ich habe das hier angemacht und jetzt sagt ihr, Victor, ist es super, dass du das hier anmachst, aber das ist eine falsche Plattform. Eigentlich komme lieber in meinen Garten, ja? Da kannst du das gut gebrauchen. Du kannst so viel Power haben, so viel Power, aber es ist eine falsche Plattform. Und deswegen, obwohl Klaus so nett ist, er hat so viel Potenzial und er hat so viel Power, er braucht die richtige Plattform. Und ich glaube, manchmal der Plattform ist nicht etwas Großes, sondern es ist etwas Kleines, wo wir treu sind in der Orten, wo Gott uns hineingesetzt hat. Eine Plattform, wo wir merken, hey, das ist der Ort, wo ich gerade stehe und deswegen soll Gottes Potenzial da reinkommen. Deswegen soll Gottes Kraft auch da hineinkommen. Heute Morgen, wir wollen eine Zeit haben, wo wir auch in Gebet gehen, um das zu empfangen. Weil, wenn ich von erinnere mich denke, dann ich persönlich, ich brauche Leute, die mich erinnern. Erinnere mich. Sag mir das nochmal. So, da war ein Mann in meinem Leben, als ich hier angefangen habe in meinen Dienst, Uwe Maruschat. Er kam zu mir, ich konnte nicht so gut Deutsch sprechen, aber er kam zu mir und er hat mir erinnert, was für eine Begabung in meinem Leben ist. Und damals habe ich gedacht, na ja, aber er kam wieder. Ja, in der letzten Zeit, ich bin auch durch ein Transition gegangen und ich war mit Andi unterwegs und manchmal er hat mich erinnert, Victor, Gott hat dich berufen. Gott hat dich berufen. Und Leute, wir brauchen solche Menschen, die uns immer wieder erinnern kann, was für ein Potenzial und eine Begabung, die in unser Leben ist. Wir brauchen Leute, die uns auch vor Gott bringen werden, sagen, hey Gott, sauber ihn, gib ihm die Kraft, die er braucht. Ich habe das in einer Bibelstelle gelesen von Mose, ja? Wie Mose 70 Männer vor Gott gebracht hat. Die Arbeit von Mose war viel zu viel. Und Gott hat ihm gesagt, will mal Männer und bring die Männer vor mir. Und ich werde den Geist, die auf dein Leben liegt, ich werde das nehmen und ich werde das auf die anderen Männer packen. Und ich denke, so ein Vorrecht, Menschen vor Gott zu bringen, dass Gott Menschen erfüllen wird mit seiner Power. Und am besten ist, dass wir auf der richtigen Plattform ausstehen und sitzen. Lass uns einfach eine Zeit nehmen, das Gebet. Bettina, du kannst uns hier begleiten. Halleluja. Halleluja. Ich spüre einfach, dass der Stärke, die wir brauchen in unser Potenzial, in unserer Power, in unserer Plattform, hängt eigentlich von der Person, der uns in der Hand hält. Ich habe diesen Klaus hier in meiner Hand gehalten und ich glaube, jedes Mal, wenn wir in der Hand Gottes hineinkommen, er setzt Dinge frei in uns. Er setzt die Potenzial frei, die er in unser Leben hineingelegt hat. Leute, manchmal wir schaffen das selbst nicht, Dinge wegzublasen, Dinge in unser Leben irgendwie zur Seite zu räumen. Aber wir brauchen eine Beziehung zu einem Gott, der das genau kennt, was er geschaffen hat. Er kennt das. Er kennt, wie er dich persönlich geschaffen hat. Er weiß, welche Begabungen er in dein Leben hineingelegt hat. Und der Moment, wenn du in Gebet zu ihm gehst und sagst, hey Gott, ich weiß es selbst nicht. Ich fühle das auch manchmal nicht.
Ich habe oftmals versagt, aber ich will gerne in deine Hand kommen. Benutze mich, gebrauche du mich. Lass dieses Potenzial in mein Leben zu entfachen kommen. Dann wir werden merken, wie Gott Dinge anzündet in unser Leben, wo die Kraft Gottes in uns auch hineinkommt. Manchmal wird dich herausfordern, deine Plattform zu wechseln. Manchmal wird dich herausfordern, out of deine Comfortzone zu gehen. Wieso? Weil er will gerne, dass du ihm neu vertraust. Er will gerne, dass du neue Dinge von ihm erkennst. Oh Geist Gottes, wir stehen vor dir, Herr, nicht als starke Männer und Frauen. Oder wir sitzen zu Hause nicht als starke Männer und Frauen, sondern wir wissen, Herr, da ist viel zu tun. Da ist viel Unkraut an unser Leben. Da ist manchmal so viel Laub an uns herum. Und manchmal, wir merken selbst, dass wir das nicht mehr schaffen. Wir merken selbst, dass unsere Kraft nicht ausreicht. Wir merken selbst, Herr, dass die Berge sind manchmal stärker als wir selbst. Aber deswegen kommen wir zu dir heute Morgen und wir glauben, Herr, dass du uns ein Potenzial gegeben hast. Wir glauben, Jesus, dass wenn wir in deine Hand hineinkommen, dass du was Neues anzündest in uns. Dass diese Kraft, die du uns gegeben hast, dass das freigesetzt wird, Jesus. Wir empfangen es, Herr. Wenn du willst, du kannst aufstehen und mit mir einfach im Gebet gehen. Leute, ich bin ehrlich mit euch, weißt du, ich fühle mich manchmal schwach. Ich fühle mich manchmal nicht als der Person, hey, Victor, du hast das, du ziehst das durch. Und manchmal ich habe diese Gedanken von Versagen. Ich habe diese Angst manchmal in meinem Herz, wo ich denke, hey, du packst das gar nicht. Und dann brauche ich den Geist Gottes, der mich erinnert. Weißt du, dieser Geist Gottes, der sagt, Victor, nein, da ist ein Potenzial da in dir. Und deswegen, ich fühle mit einigen von uns, die hier stehen und sagen, hey, ich pack das gar nicht. Hey, ich kenne einen Geist Gottes, der uns erinnern wird. Ich bete manchmal in diese himmlische Sprache, die Gott mir geschenkt hat. Und einige von uns haben, Gott hat dir diese himmlische Sprache einfach geschenkt, wo du einfach beten kannst. Hey, manchmal ich sitze auf der Toilette und ich fange an zu beten, ist eine neue Sprache. Wieso? Ich will ihm erinnern, hey Gott, du hast das gesagt. Du hast das gesagt. Du hast gesagt, dass du bei mir sein wirst. Du hast gesagt, dass du mir Kraft geben würdest. Hey, ich will dich erinnern, ich will dich erinnern. Und vielleicht ist es dein Gebet heute Morgen. Hey, ich will dich erinnern. Ich will dich erinnern, dass du gesagt hast, dass du mich liebst, dass du bei mir bist, dass du mich nie verlassen werde. Dann bete das einfach vor Gott. Erhebe deine Stimme einfach vor ihm. Oh Gott. Wir brauchen, Herr, diese Begegnung mit dir. Wir kommen neu in deine Hand hinein. Wir kommen neu in deinen Handgriff hinein. Und ich bete, Vater, dass du Potenzial in unser Leben neu anzündest. Ich bete, Vater, für Menschen, die aufgegeben haben. Menschen, die einfach sich versteckt haben, innerlich versteckt haben. Einige von uns sind hier und ständig hier, aber innerlich, wir haben uns versteckt. Ich bete, dass der Geist Gottes dich einfach diese Türen aufmacht in euer Herz hinein. Lass er neu reinkommen. Gott hat dir nicht den Geist der Furchtsamkeit gegeben, sondern der Kraft der Liebe und der Besonnenheit. Gott, lass es neu erweckt werden in uns. Für Leute, die zu Hause sind, ich bete, dass der Geist Gottes in eure Räume hineinkommt und euch Kraft gibt. Halleluja, Jesus. Wir danken dir, Herr. Wir danken dir. Pastor Andy.